Yaboro. Kris, murlan. Okay. Yaboro. Okay. Das hab ich gefunden, Alter. Den hab ich gefunden, hab ich eine puddern müssen mit einer Quest. Den Dildo hab ich gefunden, Alter. Net wundern, was, den brauchen wir jetzt später. Das heißt, mit dem Sniper hinsetzen, dann kann man besser zielen. So, bumm. Wow. Ui. Fuck. Ja, Scheiße. Boah. Okay. Bitte verstecken bei den Kaktus, Kakteen. Kakti. Gut. Moment, wo ist er? Warte mal. Wo ist der Scheißdreck? Was ist leicht? Oder? Moment, da ist irgendwas. Warte, man kann, aha, mal kurz hacken. Dam, dam. Gut. Jetzt kann man es abdrehen. So. Genau, jetzt ist er abgedreht. Boah. Boah, da, Scheiße. Wenn wir mit dem Dildo drauf haben. Geh scheißen, du Deppert. Geschissene Sau, Alter. Gusche, Alter, Deppert. Wenn die blauen Haare, der Emo erst. Geh scheißen, legst du nieder. So. Also, was ist das jetzt? Was ist das jetzt? Wieso hab ich den Scheißdreck nochmal? Moment, warte mal. Was war da jetzt? Hab ich den Dildo? Irgendwie, da ist jetzt was anderes. Wo ist das Snipergewehr? Hab ich das jetzt hingeschmissen? Sniper ist weg. So. Fuck, spritz schneller. Dann haben wir uns ein Jackerl einer, ein Hocker einer. Sehr gut. So, wo ist jetzt die Sniper? Was haben die da eingesteckt? So. Warum hab ich das jetzt? Ich hab vorhin Sniper gehabt, jetzt hab ich das auf einmal fallen lassen. Jetzt hab ich einmal die komische Puffen da. So, ui, wow. Haben wir zu viel ein. Wow! Jacke reinhauen, schnell, fuck. Jetzt hab ich zu viel eingesteckt und kann nicht laufen. So. Inventar. Müssen wir weg da, warte mal. Das da. Müssen wir mal ein bissel was craften, dass man wieder laufen kann. Aha, das war das, was ich, genau. Jetzt passt's wieder, das war der Sniper, jetzt haben wir's richtig wieder. Das war's, das war's. Die Nerds wissen jetzt, was gemeint ist, die anderen fragen sich, was ich da überhaupt mach. Das tun wir weg. Und jetzt kann man da oben, wo 220 da oben steht, bei 203 und 220, jetzt kann man wieder laufen. Wir müssen den Dildo auswählen. So. Und ja, hauen wir wieder auf die Goschen. Den Rotschellerten. Food, was will ich da überhaupt? So, und noch immer spielt die Musik. Und das heißt, dass noch immer irgendwelche Arschlöcher da draußen warten. Ja. Und das auch schon gegen warten, die Alter, ja, wie das da liegt, ja. Aber das ist ja mal, wah! Den ziehen wir gerade. Ah, geh scheißen. So, die geile Alter da. Hallo, hallo, hallo. Kann man nicht aufhören, also jetzt heben wir's mal auf. Ja, geil. Das ist ja geil, Alter. Kann man ja mithaben, Alter. Okay. Warte mal, da schießen wir jetzt mal auf irgendwen drauf. Oh ja, da ist noch irgendwas. Fuck. Also vielleicht kann man die überraschen von hinten da. Oh. Warte, irgendeiner schreit, der schreit herum. Wo ist er? Wow, das ist auch noch so ein Gerüst, oder? Turn on, ne? Wupp, weg. Wow, na weg. Schnell weg. So. Ui, da hinten ist einer. Geh weg da. So. So, ui, der steht noch immer. Bist du deppert. Jetzt krepiert er endlich. So. Uah. So, und so, das hab ich gelernt beim Zivildienst. Gut. Irgendwer hat noch immer en Wirbel. Uah. Nein, das ist auch so Geschützgerüst. So. Damit. Na, ui, gibt's noch mal genug. Was ist das da? Warte, ich glaub, da ist ja auch noch was. Ui, da hinten ist in die Luft geflogen, da, der Tank. Okay. Da ist auch noch mehr. Ui, da. Ein Dildo wieder. Ein Beil. Das ist so. Den ich gefunden hab bei denen Alten. Komm, komm. Das kann ich mal ein Tutorial machen, den ich gefunden hab. So. Gut. Warte mal. Ups, scheiße, scheiße. Ja, schnell einen Hocker reinhauen. Gut, dass wir bei der Städtestraße waren. Vor der Installation von dem Spiel. Moment, da schreit schon wieder irgendwer. Warte, warte. Alter, was ist da? Jetzt, ich hätte mir die M48 gehört, das ist ja Wahnsinn, wie's da ausschaut heute. Bitte Müll trennen. An alle Zuschauer, bitte Müll trennen, umweltfreundlich sein. Immer nach der Rave-Party in Wald weg, sauberer zurücklassen, als man ihn gefunden hat. Ja, oder besser. Weißt du, ich meine, da kannst du auch gerne was anpflanzen dort, solange das alles nicht mit Gentechnik eingespritzt worden ist. Ja. Ihr könnt euch gern die Loch graben, diese weißen Kugeln reinhauen und steckeln um 10 Euro und dann kommt's zurück und dann müsst ihr es nur mehr anscheren und ein bissel aufhängen auf der Wäschespinne und so, wieder, gut. Wo ist der Wurm? Da ist noch immer irgendwer. Dann hauen wir uns noch was rein. So. Warte, trinken wir noch was? Oh, warte, nein, da, Moment, da ist noch was. Machen wir noch abdrehen. Na wurscht, da kann ich einfach draufschießen auch. Ups, warte mal. Da hinten ist auch noch wer. War das auch ein Gerüst, oder? Ah ja, Gerüst, ne? Ah! Ah, das hätte ich runterreißen können auch und dann auf die anderen schießen. Das ist cool. Warte, wo kann man das? Gibt's noch ein zweites? Da. Ups. So, das noch. Nehmen wir jetzt runter da. Ui! Ja. Boah, Gott, das ist schwer. Ja. So, auf mit dir. Ich bin zu wie Dirndl, habe 3 Tage kein Unterhemd geschirrt. Heißt, was ist los da? Okay, ich glaub, kann man hüpfen mit dem in der Hand, ja, aber gut. Pam, pam, pam. Wo ist er? Da oben ist noch irgendwo. Okay, schaut so aus wie auf der Baustelle von Monopolis. Was ist? Schrei nicht einmal dumm, heißt du. Ist ja Feiertag, Alter. Wow! Okay. Na, geh scheiße, what the fuck, fuck, fuck. Schnell, schnell einen Hocker reinhauen. Ba, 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 ba. Bist du deppert? Was ist los, Alter? So. Warte, jetzt mal. Okay. Sind schon wieder draufgerannt, Alter. Okay. Was ist da? Was ist da? So. Wow, das ist eine gute Aussicht. Cool. Ah! Alter! Bist du nur noch einmal rauf, Mann, Alter? Na, na! Warte, bin ich unvorsichtig geworden jetzt. Da müssen wir jetzt wieder ein bissel in Deckung gehen da. Na. Damit ist es so. Na. So, dem fehlt der Haxen. Boah, na bitte. Runter mit dem Gerät. So. Ui. Was ist da los? Hier ist wirklich abdrehen, ab, na. Ui. Alter. Na Wahnsinn, na Wahnsinn. Mann, geil, geil.